Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Die Gnade unseres Herrn Jesus Christus, die Liebe Gottes des Vaters und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sind mit euch allen. Und mit deinem Geiste. Liebe Schwestern und Brüder, die Gottes- und die Nächstenliebe sind Grundpfeiler in der Verkündigung Jesu. Die Liebe zu Gott, die Liebe zum Nächsten. Er hat sie uns vorgelebt und er hat sie uns aufgetragen. Wir wissen alle, das ist gar nicht so leicht. Wir möchten ja an Gott glauben. Wir möchten auf ihn vertrauen. Wir möchten für unsere Nächsten da sein. Wir möchten unsere Nächsten lieben. Theoretisch ist das kein Problem. Die Praxis, die Realität lehrt uns, dass es immer wieder unendlich schwer. Und doch hält Jesus daran fest. Die Liebe zu Gott, die Liebe zum Nächsten ist ganz wichtig. Er benennt sie im Hauptgebot der Gottes- und Nächstenliebe. Und es gibt Menschen, es hat Menschen gegeben und es wird immer wieder Menschen geben, die halten sich an das Wort Jesu konsequent, rigoros. Sie lieben Gott über alles, mit ganzem Herzen, mit ganzer Seele, mit all ihren Gedanken. Und sie lieben ihre Nächsten wie sich selbst. Wenn wir auf den Pfarrpatron unserer Kirche schauen, auf den heiligen Petrus, dann wird uns mit ihm ein Mensch, ein Junge vor Augen gestellt, der auch im Angesicht des Todes fest an seinem Glauben an Gott festgehalten hat, der seine Folterer, seine Quäler nicht verflucht hat. Halten wir uns an ihn, an unserem Pfarrpatron. Halten wir uns an Jesus Christus und seine Botschaft. Dann ist uns Gott ganz nahe. Herr Jesus Christus, du hast uns die Liebe zu Gott ans Herz gelegt. Herr, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du hast uns die Liebe zu unserem Nächsten, zu unseren Mitmenschen, zu den Menschen um uns herum, zu den Menschen, mit denen wir uns leicht, aber auch mit denen wir uns schwer tun, aufgetragen. Christus, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du bist selbst das Vorbild in der Gottes- und in der Nächstenliebe. Herr, erbarme dich unser. Liebe Schwestern und Brüder, Gott zu lieben über alles, den Nächsten zu lieben wie sich selbst. Es ist das Grundgebot, das Hauptgebot, das Jesus uns aufgetragen hat. Dann sind wir Gott ganz nahe. Singen wir ihm, unserem Gott, dafür in Gloria dankbaren Herzen Lob und Preis. Amen.
Allmächtiger Gott, wir ehren heute den heiligen Petrus, der schon als Junge für seinen Glauben gestorben ist. Wir bitten dich, gib auch uns den Geist Jesu, der uns mahnt, die Spirale von Hass und Feindschaft zu durchbrechen und Zeugnis für deine Güte abzulegen. Darum bitten wir dich, durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in Gemeinschaft mit dir und dem Heiligen Geist lebt und herrscht von Ewigkeit zu Ewigkeit. Lesung aus dem Buch Ezechiel. So spricht Gott, der Herr. Ich selbst nehme vom hohen Wipfel der Zeder und setze ihn ein. Einen zarten Zweig aus ihren obersten Ästen breche ich ab. Ich selbst pflanze ihn auf einen hohen und aufragenden Berg. Auf dem hohen Berg Israels pflanze ich ihn. Dort treibt er dann Zweige. Er trägt Früchte und wird zur prächtigen Zeder. Alle Vögel wohnen darin. Alles, was Flügel hat, wohnt im Schatten ihrer Zweige. Dann werden alle Bäume des Feldes erkennen, dass ich der Herr bin. Ich mache den hohen Baum niedrig, den niedrigen Baum mache ich hoch. Ich lasse den grünenden Baum verdorren, den verdorrten Baum lasse ich erblühen. Ich, der Herr, habe gesprochen und ich führe es aus. Wort des lebendigen Gottes.
Lesung aus dem zweiten Brief des Apostels Paulus an die Gemeinde in Korinth. Schwestern und Brüder, wir sind immer zuversichtlich, auch wenn wir wissen, dass wir fern vom Herrn in der Fremde leben, solange wir in diesem Leib zu Hause sind. Denn als Glaubende gehen wir unseren Weg nicht als Schauende. Weil wir aber zuversichtlich sind, ziehen wir es vor, aus dem Leib auszuwandern und daheim beim Herrn zu sein. Deswegen suchen wir unsere Ehre darin, ihm zu gefallen, ob wir daheim oder in der Fremde sind. Denn wir alle müssen vor dem Richterstuhl Christi offenbar werden, damit jeder seinen Lohn empfängt, für das Gute oder Böse, das er im irdischen Leben getan hat. Wort des lebendigen Gottes. Aus dem heiligen Evangelium nach Markus. In jener Zeit sprach Jesus zu der Menge: Mit dem Reich Gottes ist es so, wie wenn ein Mann Samen auf seinen Acker sät. Dann schläft er und steht wieder auf, es wird Nacht und es wird Tag. Der Samen keimt und wächst, und der Mann weiß nicht wie. Die Erde bringt von selbst ihre Frucht, zuerst den Halm, dann die Ähre, dann das volle Korn in der Erde. Sobald aber die Frucht reif ist, legt er die Sichel an, denn die Zeit der Ernte ist da. Und Jesus sprach weiter: Womit sollen wir das Reich Gottes vergleichen? Mit welchem Gleichnis sollen wir es beschreiben? Es gleicht einem Senfkorn. Dieses ist das kleinste von allen Samenkörnern, die man in die Erde sät. Ist es aber gesät, dann geht es auf und wird größer als alle anderen Gewächse und treibt große Zweige, sodass in seinem Schatten die Vögel des Himmels nisten können. Durch viele solche Gleichnisse verkündet er ihnen das Wort, so wie sie es aufnehmen konnten. Er redete nur in Gleichnissen zu ihnen. Seinen Jüngern aber erklärte er alles, wenn er mit ihnen allein war. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus.
liebe Schwestern und Brüder, liebe Pfarrangehörige von Tiefenbach. Meine Festpredigt zum Patrozinium möchte ich mit einer kleinen Geschichte eröffnen. Eines Tages brach ein Waldbrand aus. Bestürzt und entsetzt sahen die Tiere dem Wüten des Feuers zu. Sie waren wie gelähmt, unfähig, irgendetwas zu tun. Einzig der kleine Kolibri flog umher und holte einen Tropfen Wasser nach dem anderen und ließ diese Tropfen aus seinem Schnabel auf die Flammen fallen. Der schlaue Fuchs schaute dem emsigen Treiben des kleinen Kolibri einige Zeit zu. Dann schrie er den kleinen Kolibri zornig an. Bist du verrückt? Mit ein paar Tropfen Wasser wirst du das Feuer niemals löschen. Der Kolibri sah ihm fest und entschloss ihm die Augen und sagte dann ganz ruhig: Das kann schon sein, aber ich tue, was ich kann. Liebe Schwestern und Brüder, aber ich tue, was ich kann. Welch ein wichtiger und ermutigender Satz aus dem Mund des kleinen Kolibri. Auch und gerade, oder vielleicht besser, trotz der Aussichtslosigkeit. Das wird doch nie was. Das hat doch nie keinen Sinn. Das bringt doch nichts. Ich habe die Schnauze voll. Wie schnell zucken wir Menschen mit den Achseln. Resignieren wir. Kapitulieren wir. Geben wir auf. Oft vorschnell. Hätten wir doch nur ein ganz klein wenig von dem Optimismus und von dem Idealismus des kleinen Kolibri in der Geschichte. Hätten wir doch nur ein ganz klein wenig von dem Glauben des heiligen Vitus. Was muss das für ein unerschütterlicher Glaube gewesen sein? Wie groß muss sein Vertrauen in Gott gewesen sein, dass er in seinem kindlichen bzw. jugendlichen Alter, es heißt, er habe im Alter von 7 Jahren das Martyrium erlitten, auch im Angesicht des Todes fest zu seinem Glauben stand und sich auch nicht durch Folter und Qualen davon abbringen ließ. Liebe Schwestern und Brüder, das heute gehörte Evangelium, das Evangelium mit dem Gleichnis vom Senfkorn, das sollte uns zu denken geben. Ich deute es so: Der heilige Vitus ist das menschgewordene Reich Gottes, zum Beispiel für uns als Pfarrgemeinde von Tiefenbach. Ganz jung, ganz klein, ja, man könnte sagen, wer nimmt schon einen 7-jährigen Knaben mit seinem Glauben wirklich ernst? Und doch ist dieser Knabe, ist dieser 7-jährige Junge ganz groß herausgekommen, hat Schatten geworfen mit seinen Ästen, mit seinen Glaubensästen. Und in diesen Schatten
dürfen wir heutige Menschen sein. Wir, zum Beispiel die Pfarrangehörigen von Tiefenbach, die wir diesen Heiligen als unseren Pfarrpatron haben. Er, der heilige Vitus, hat auch im Angesicht des Todes nicht von seinem Glauben gelassen. Nicht einmal, wir sehen es vorne, im siedend heißen Wasser. Nicht einmal unter Folterungen und Qualen. Ganz fest stand er zu seinem Glauben und wir dürfen uns darunter bergen. Wir dürfen zu ihm aufschauen. Wir dürfen ihn als Vorbild haben. Liebe Schwestern und Brüder, wir wissen alle, wir leben in einer schwierigen Zeit. Die Kirche, der Glaube an Gott hat es schwer. Vielleicht auch bei uns, in unserem ganz persönlichen Leben. Vielleicht hat die Corona-Krise das alles noch ein wenig verschärft. Das kann schon sein. Aber nehmen wir uns diesen kleinen Kolibri aus der Geschichte und noch mehr nehmen wir uns den heiligen Vitus wirklich als Vorbild. Aber ich tue, was ich kann. Halten wir fest an unserem Glauben. Lassen wir nichts dazwischen kommen. Lassen wir ihn nicht verdorren, sondern halten wir ihn am Leben. Und noch mehr. Leben wir diesen Glauben auch draußen, in unserem Alltag, in unserem ganz persönlichen Leben. Wir werden feststellen, auch wir werden dann ein Mensch gewordenes Reich Gottes. So wie der heilige Vitus, so wie ein kleines Senfkorn. Ich wünsche es uns von ganzem Herzen. Amen. Beginnen wir wieder von vorne, liebe Schwestern und Brüder. Fangen wir ganz klein an, aber legen wir gemeinsam voll Vertrauen ein kräftiges Zeugnis für unseren Glauben ab. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt und gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Unser Gott ist ein Gott der Liebe, des Friedens und der Versöhnung. Er erbarmt sich aller, die zu ihm rufen. Wir bitten ihn, Herr, komm deinem Volk zu Hilfe. Herr, komm deinem Volk zu Hilfe. Wir bitten für alle Menschen, die heillos untereinander zerstritten sind und keinen Weg mehr zueinander suchen. Herr, komm deinem Volk zu Hilfe. Herr, komm deinem Volk zu Hilfe. Wir bitten
für die Opfer von Gewalt, Terror und Krieg, deren Seele und Leib Schaden genommen hat. Herr, komm deinem Volk zu Hilfe. Wir bitten für alle, die sich missverstanden fühlen, deren Argumente ungehört verhallen und die unter den Schubladendenken ihrer Mitmenschen leiden. Herr, komm deinem Volk zu Hilfe. Wir bitten für die Völker und Bevölkerungsgruppen, die sich bekriegen, die Gewalt immer mit Gegengewalt beantworten und aus diesem Teufelskreislauf nicht mehr herausfinden. Herr, komm deinem Volk zu Hilfe. Wir bitten für die Sterbenden, deren Leben von einem Streit innerhalb ihrer Familie überschattet war, die sich danach sehnen, versöhnt und im Frieden aus diesem Leben scheiden zu dürfen. Herr, komm deinem Volk zu Hilfe. Wir bitten für alle unsere Verstorbenen, die in diesem Leben an dich geglaubt und auf dich gehofft haben. Herr, komm deinem Volk zu Hilfe. Schließlich bitten wir in einem Augenblick der Stille in unseren ganz persönlichen Anliegen, in den Anliegen aller Mitglieder unserer Pfarreiengemeinschaft, in den Anliegen aller Menschen guten Willens. Herr, komm deinem Volk zur Hilfe. Herr Jesus Christus, deine Liebe zu den Menschen ist grenzenlos. Dafür danken wir dir, dafür loben und preisen wir dich, heute und bis in Ewigkeit.
In der Belehrung des heiligen Petrus rufen wir zu dir. Gewähre uns jene Treue im Bekenntnis zu deinem Namen, wie du ihm geschenkt hast. Nimm die Gaben Brot und Wein an, wie du das Opfer seines jungen Lebens angenommen hast. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geist. Wo habt ihr euer Herz? Wir haben uns gewandt. Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir Herr, heiliger Vater, allmächtiger, ewiger Gott, immer und überall zu danken. Die Schar der Heiligen verkündet deine Größe, denn in der Krönung ihrer Verdienste krönst du das Werk deiner Gnade. Du schenkst uns in ihrem Leben ein Vorbild, auf ihre Fürsprache gewährst du uns Hilfe und gibst uns in ihrer Gemeinschaft das verheißene Erbe. Ihr Zeugnis verleiht uns die Kraft, im Kampf gegen das Böse zu siegen und mit ihnen die Krone der Herrlichkeit zu empfangen durch unseren Herrn Jesus Christus. Darum preisen wir dich mit allen Engeln und Heiligen und singen vereint mit ihnen das Lob deiner Herrlichkeit.
feiern wir das Gedächtnis deines Sohnes. Wir verkünden sein heilbringendes Leiden, seine glorreiche Auferstehung und Himmelfahrt und erwarten seine Wiederkunft. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer dar. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellte das Lamm vor Augen, das geopfert wurde, um uns nach deinem Willen mit dir versöhnen. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit seinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er mache uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohl gefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit einem Auserwählten, mit der seligen Jungfrau Gottes Mutter Maria, mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit unserem Pfarrpatron, dem heiligen Vitus, mit den heiligen Kaspar, Melchior und Balthasar, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit allen unseren Namenspatronen und mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordensritter und Diakone, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst mit deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösung. Erhöre, gütiger Vater, die Gebiete und Anliegen der hier versammelten Gemeinde und führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich unseres Mitbruders Alfons Kerschbau, den du aus dieser Welt zu dir heimgerufen hast. Durch seine Taufe gehört er Christus an. Ihm ist er gleich geworden in seinem Tod. Gib ihm auch Anteil an der Auferstehung, wenn Christus die Toten auferweckt und unseren irdischen Leib, seinem verklärten Leib ähnlich macht. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Bedenke in diesem Gottesdienst auch mit Anita Brackenmeier an ihrem verstorbenen Vater, mit Traudus Spittmus an ihrem verstorbenen Ehemann, mit Christine Hunger an ihren verstorbenen Eltern, mit Xaver Dietl an seine verstorbenen Onkel, an seine verstorbenen Tante und an seine verstorbenen Großeltern, mit Maria Wagner an ihre Anliegen zum Dank und schließlich mit Therese Nachmann an ihre verstorbene Cousine Maria Wagner. Nimm diese und alle Verstorbenen auf in eine Herrlichkeit und mit ihnen allen, was auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen, eins in deinem Reich. Dann wirst du alle Tränen trocknen. Wir werden dich, unseren Gott, schauen, wie du bist. Dir ähnlich sind auch ewig und dein Lob singen ohne Ende. Darum bitten wir dich, unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle Gute. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir, allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Amen. Gott hat ein Herz für uns. Das feiern wir in jedem Gottesdienst. Haben wir ein Herz für ihn? Eines steht fest. Der heilige Vitus hatte ein Herz für ihn. Er hatte Gott sein Herz anvertraut. Und zwar bis hinein in sein Martyrium. Er, unser Gott, zeigt sich immer wieder neu als Liebender, als Stärkender, als Führender und Begleitender. Wir erwarten ihn. Beten wir voll Vertrauen zu ihm, wie Jesus es uns gelehrt
Abend. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Der Friede des Herrn ist alle Zeit mit euch allen. Und mit deinem Geist.
Lasst uns beten. Gütiger Gott, in diesem heiligen Mahl hast du uns mit deinem Sohn Jesus Christus verbunden und einander zur gegenseitigen Sorge anvertraut. Wir danken dir dafür und bitten dich, lass die Liebe, die wir von deinem Sohn erfahren haben, in uns fruchtbar werden und in aller Bedrängnis standhalten. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Bruder und Herrn. Liebe Schwestern und Brüder, ein Hinweis. Am kommenden Freitag feiern wir um 19 Uhr hier in Tiefenbach Gottesdienst. Dann als Gedenkgottesdienst für die im vorigen Jahr verstorbene Animalicia. Herzliche Einladung dazu. Liebe Schwestern und Brüder, aber ich tue, was ich kann. Schön, wenn man das sagt. Schön, wenn wir das sagen können. Schön, wenn jede und jeder von uns das sagen kann. Ich wünsche es uns. Gottes Segen soll uns dabei begleiten. Weil der heilige Vitus Patron für viele Angelegenheiten, für viele Bereiche ist. Unter anderem auch gegen Blitz und Hagelschlag, gegen Unwetter bitten wir im Wettersegen um Gottes Nähe und Gottes Beistand, auch die Fürsprache dieses Heiligen. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geist. Gott, der allmächtige Vater, segnet euch und schenkt euch gedeihliches Wetter. Er hält Blitz, Hagel, starke Regen, Dürre und auch jedes andere Unheil von euch fern. Er segnet die Felder, die Gärten und den Wald, indem er genügend Sonne und auch Regen schenkt, damit ihr euch an den Früchten der Erde erfreuen könnt. Er begleitet eure Arbeit, damit ihr in Dankbarkeit und Freude gebrauchen könnt, was durch die Kräfte der Natur und die Mühe des Menschen gewachsen ist. Und der Segen des allmächtigen Gottes, der Segen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes kommt über euch und unser Land, über eure Arbeit und die Früchte der Erde und bleibt bei uns alle Zeit. Geht nun, ihr seid gesendet, Gottes Segen in euch und durch euch wirken zu lassen. Ja,